Den Löwen auf der Brust, das Stadion im Rücken. So lautet der neue Slogan der Eintracht Braunschweig-Kampagne, die ihr bestimmt schon in der Stadt verteilt gesehen habt. Heute startet auch unsere Kampagne und die sieht so aus. Zufällig haben wir auch Julian heute dabei. Julian, wie ist es so für dich, dein Design hier in der Stadt verteilt zu sehen? Ja, ist schon schön und irgendwie ist man auch ziemlich stolz drauf. Das ist meins. Danke für die Auskunft.